Peters Schicksale. Oder Lebenslauf eines Pferdes. Auf grüner Flur im Sonnenschein steht Peter und sein Mütterlein. Er ist erst wenige Tage alt. Grau und von zierlicher Gestalt. Die Mutter gibt ihm weise Lehren. Und willig scheint er sie zu hören. Schon jetzt sieht man den Peter an, dass Gutes aus ihm werden kann. Jetzt sieht der Peter anders aus. Sein Fell, das früher grau und kraus, ist braun und glänzend. Voller Freude springt lustig er durch Flur und Heide. Ach Peter, liebes Peterlein, wie lang wirst du noch lustig sein? Bald ist's vorbei mit Spiel und Rennen. Dann lernst du erst das Leben kennen. Da endlich naht der Tag heran, dass Peter die Weide verlassen kann. Zum Pferdemarkt führt man ihn fort. Nimm Abschied, Peter, vom Heimatort. Bei anderen Pferden steht er hier. Ein kräftig, wohlgenährtes Tier. Ein Kenner sieht es und kauft es gern. Um hohen Preis von seinem Herrn. Nun muss der Peter fleißig sein. Man übt ihm sichere Gangart ein. Und in der Reitbahn ohne Ruh bringt er man schwere Stunde zu. Den spanischen Reiter muss er tragen. Das will dem Peter nicht behagen. Drum sucht er auch mit allen Mitteln, das straffe Zaumzeug abzuschütteln. Als Künstler sehen wir ihn wieder. Im Zirkus trägt er stolz die Glieder. Steht auf zwei Beinen, beugt die Knie. Kann apportieren ohne Mühe. Im kühnen Sprung, im schnellen Lauf. Nimmt er's mit jedem Renner auf. Dann neigt er dankend sich und lauscht, wenn rings ihm laut der Beifall rauscht. Jetzt braucht sich Peter nicht zu klagen. Darf jenen schmucken Reiter tragen, der ihn im Zirkus sah und dann um vieles Geld für sich gewann. Der Peter wartet hier am Tor, hebt stolz den Kopf und spitzt das Ohr. Wo mag mein Herr so lange weilen? Ich möcht mit ihm von dannen eilen. Der Kriegsruf schallt durchs ganze Reich. Ins Land des Feindes geht's sogleich. Auch Peters Herr muss in den Krieg und sucht im schweren Kampf den Sieg. Hier jagt der Peter nun wie toll. Weiß nicht, wohin er sich wenden soll. Denn ach, sein Herr von Feindes Hand erlitt den Tod fürs Vaterland. Auch Peter bleibt nicht unverletzt. Ein wuchtiger Hieb ward ihn versetzt. Aus tiefer Wunde strömt das Blut. Gebrochen ist sein kecker Mut. Mit Schaum bedeckt, ermattet sehr, hinkt unser Peter nun umher. So wird am Abend er gefunden und seine Wunde ihm verbunden. Zwar stellt man Peter wieder her, doch trägt er keinen Reiter mehr. Als Kutschpferd kauft ein Herr ihn an und spannt ihn in den Wagen dann. Der sucht durch Boden und durch Schmeißen, die lässt gehen Fesseln zu zerreißen. Doch bleibt vergeblich sein Bemühen. Er muss den Wagen schließlich ziehen. 4 Jahre zog er schon den Wagen, ließ längst das Bocken und das Schlagen. Ach, dürfte er der Ruhe pflegen, aufs weiche Stroh sich niederlegen. Und doch bei Sturm und Sonnenschein muss Peter stets im Freien sein. Von früh bis spät läuft der Klipp-Klapp. Die Straßen auf, die Straßen ab. Der Peter wird alt und schwach, zieht mühsam nur die Droschke nach. Er wird verkauft. Ein Sandfuhrmann ihn gerade noch gebrauchen kann. Der lässt dem Tiere keine Ruhe, misst in sein Futter kärglich zu, schwingt seine Peitsche immer wieder. Da stürzt der arme Peter nieder. Wie traurig steht der Peter hier. Ist wirklich es dasselbe Tier, das einst mit Mut und frohem Sinn sprang lustig auf der Weide hin. Kein Zweifel, es ist unser Freund. Das Schicksal hat's nicht gut gemeint. Mög endlich unser Peterlein der lange ersehnten Ruh sich freuen.